Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Braut. Einführungsgebet, o heilige Rita, von Gott durch Wunder verherrlicht, du besitzt es das seltene Vorrecht, die besondere Patronin und Helferin in verzweifelten Fällen zu sein. Mit großem Vertrauen auf die Macht deiner Fürbitter komme ich darum zu dir, um in meinem gegenwärtigen Anliegen dich um Hilfe anzurufen. Habe Mitleid mit mir, würdige dich, mein Gebet gnädig anzuhören. Bringe es vor den göttlichen Gnadenthron und erwirb mir durch deine eifrige Fürbittererhörung in meinem Anliegen. Ich bin zwar wegen meines sündigen Wandels deiner Fürbitter nicht würdig. Allein das große Vertrauen, das ich zu dir trage, verdient wohl, dass du dich meiner Sache annimmst. Ich bin gewiss, dass du nicht auf die Verdienste siehst, sondern auf die Not und das Gebet derer, die dich anrufen. So lass denn, o heilige Rita, mein inständiges Bitten dein Herz durchdringen. Lass mich nicht ungetröstet von dir scheiden. Ich verspreche dir, seit Lebens deiner Wohltaten eingedenkt zu sein und dich stets als meine besondere Patronin zu verehren und zu lieben. Amen. Amen. Neunter Tag. Beeindruckt stehe ich vor dem Fresko der heiligen Rita. Als junge Witwer ist sie dargestellt. Ein Motivbild zu ihren Lebzeiten geschaffen, als Dank der Bürger für die Versöhnungsurkunde von 1417 zwischen verfeindenden Familien, die durch Rittas Vermittlung zustande kam. Gerechter Gott, mache auch mich zu einem Werkzeug deines Friedens, damit ich Versöhnung bringe statt Feindschaft. Liebe statt Hass und Anerkennung statt Missgunst. Lege mir den Frieden mit dir und den Mitmenschen ins Herz, von dem Rita so erfüllt war. Damit ich einst wie sie in jenen ewigen Frieden eingehen darf, wo deine Heiligen in dir vollendet sind. Gezenei zu Ehren der Heiligen Rieter. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus erhöre uns Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich uns Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Johannes der Täufer Bitte für uns Heiliger Augustinus Bitte für uns Heiliger Nikolaus von Tolentino Bitte für uns Heilige Rita Bitte für uns Die unablässige Beterin Bitte für uns Du Engel der Armen Bitte für uns Du Helferin der Kranken Bitte für uns Du treu besorgte Gattin Bitte für uns Du leidgeprüfte Mutter Bitte für uns Du gottergebene Witwe Bitte für uns Du willensstarke Frau Bitte für uns Bitte für uns Du heilige Braut Christi Bitte für uns Du opferbereite Mitschwester Bitte für uns Bitte für uns Du demütige Dulderin Bitte für uns Du gehorsame Ordensfrau Bitte für uns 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 Heilige Heilige Rita Du Helferin Du Helferin Bitte für uns Dass wir den Feinden verzeihen Bitte für uns Bitte für uns Dass wir keinen Menschen verachten Bitte für uns Bitte für uns Dass wir die Mitmenschen lieben Bitte für uns Dass wir den Armen und Kranken helfen Bitte für uns Bitte für uns In allen Gefahren des Alltags Bitte für uns In allen Versuchungen des Lebens Bitte für uns In jedem In allen Nöten und Anliegen Bitte für uns In jedem Leid und aller Trauer Bitte für uns In den Tagen der Krankheit Bitte für uns In der Stunde des Todes Bitte für uns Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erschone uns, O Herr Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, O Herr Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme Dich, O Herr Bitte für uns Du heilige Rita Dass wir würdig werden Der Verheißungen Christi Lasset uns beten Gott Du hast in Deiner großen Güte Die heilige Rita Mit vielen Gnaden ausgezeichnet Sie liebte ihre Feinde und tat Gutes denen Die ihr Böses zufügten In ihrem Leben trug sie das Kreuz Deines Sohnes mit Immer mehr ist sie dem leidenden Christus Gleichförmig geworden Und durfte als Zeichen Deiner Liebe Die Stirnwunder tragen Gib, dass wir auf ihre Fürbitte Die Kraft zur Versöhnung erhalten Und dem Frieden dienen Hilf uns, die Widerwärtigkeiten des Lebens und aller Leiden und Nöte geduldig zu ertragen Und Deinem Sohn auf dem Weg des Kreuzes nachzufolgen Das gewähre uns auf die Fürbitte der heiligen Rita Durch Christus, unseren Herrn Amen Zum Abschluss Heilige Rita Ich will wie Du stets voller Geduld Voll Geduld zum Kreuz aufschauen Und in der Prüfung und im Leid auf Gott den Allmächtigen vertrauen O Helfer in den aussichtslosen Anliegen Heilige Rita Bitte für uns bei Gott Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kinderlieb Und zu allen Deinen Segen gib Dich